He's finally awake. And whispered, "Mom, this world is mine. It's not gonna hurt me. Everyone's friendly. No one needs to cry." I wish that I hadn't thought so when I was playing with the bees. The song was fun, they were spinning around. I'm not on anyone's side. I'm on my own side. So, grüß dich zurück zu The Long Dark. Es hat eine kleine Änderung gegeben. Nach der letzten Aufnahme, das war ein reines Debakel. Ich bin so oft gestorben. Und zwar, ich hab jetzt einen Schwierigkeitsgrad, ich hab jetzt zwar komplett neu noch einmal hergespielt, bis zu dem Startpunkt. Die Wölfe, die Timberwolf-Mechanik hab ich jetzt ein bissel simpler gemacht. Ich bin nur draufgegangen. Ich hab keine Waffen, oder ich hab keine Munition mehr gehabt. Ich kenn auch die Karten nicht. Ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, ich hab mich müssen erst durch diese Karte ein bissel orientieren, wo was ist. Ich hab uns da unten das alte Umspannwerk freigegeben. Dort haben wir eine Werkbank. Dieses ist aber nur da durch ein Kletterseil erreichbar auf der Seite. Wir müssen nochmal das mit dem Gefängnisbus machen. Dort erwarten uns diese Timberwölfe. Dort haben wir eine verdächtige Person gesichtet. Dann da heroben müssen wir einen aggressiven Wolf, da oben werden wir einen aggressiven Wolf begegnen, et cetera. Ja, es ist drunter und drüber, da drüben ist eine alte Hütte mit verschwundenen Kraftwerkmitarbeitern. Es ist einiges zu tun und ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, die Karten ist dermaßen schwierig. Ich mein, schwierig ist immer Ansichtssache, gell? Aber es ist unsagbar. Und ich bin leider ein Mensch, ich sag das jetzt ganz ehrlich, wie es ist, ich möcht zuerst alles drumherum machen und mich dann auf die Hauptstory konzentrieren. Wir werden jetzt so Folgendes machen. Schau her. Kann ich dir jetzt sagen. Und zwar, es ist jetzt Mittag. Das Wetter ist nicht unbedingt das Beste. Na komm. Genau. Na, wo jetzt geht. Es ist nur ein bissel windig. Schau her, mein Plan ist jetzt da. Herunterzurauschen zum Umspannwerk und Krachmacher zu erstellen oder herzustellen. Die werden wir gegen die Wölfe, gegen die Timberwölfe brauchen. Wir müssen Munition sparen. Wir müssen noch zwei Orte absuchen, wo wir vielleicht noch ein paar Ressourcen finden, Gegenstände, die wir brauchen könnten für später. Der Rest ergibt sich dann, wenn wir soweit sind. Und zwar, ich muss auch komplett umdenken jetzt. Da haben wir nur zwei Stück davon, von die Krachmacher, wie du siehst. Da brauchen wir mehr. Dringendst und das schnell. Und zwar, am normalen Schwierigkeitsgrad sind die Timberwölfe mehr und angriffslustiger. Jetzt, da greifen sie auch an, aber du nimmst ein bissel weniger Schaden. Ich hab das müssen umstellen. Ich hab einige Stunden damit verbracht. Genau, das braucht man. Ich hab einige Stunden damit verbracht, dass ich das so halbwegs jetzt hinkrieg. Horror! Also wenn du die Karten nicht kennst, auf die anderen Karten hingegen hast du, die ich bis jetzt gespielt hab, hast du mehr Rückzugspunkte oder Rückzugsorte. Das hast du da aber nicht. Gut, wir laufen jetzt da das Stückel runter und dann schau ich schnell, wo wir zum alten Umspannwerk kommen. Ja, da hinten runter, genau. Da haben wir schon alles mitgenommen, was ich weiß. Ja. Mit die jetzt schau ich noch grad, ich glaub, da müssen wir runter. Genau, da sin mer richtig. Was wollt ich jetzt noch sagen? Wann's mir einfallt, sag ich das. Sin wir da jetzt überhaupt richtig? Na, ich geh ja wieder zurück, obi. Ich geh wieder zurück Richtung Gefängnis, das will ich ja net. Ich muss ja da zu diesem einen Kletterseil. Wo is das? Ich hab jetzt ein paar Tage wieder net gespielt. Das wird dir jetzt wahrscheinlich eh auffallen. Da is das Kletterseil, genau. Und glaub mir's, die Spielstände, die ich da gehabt hab, die waren ein absolutes Chaos. Ich hab nichts mehr gehabt, keine Ressourcen, nix mehr. Mit die Seefahrernotfackeln, die wir da jetzt da in der Hand haben, die blauen, mit denen können wir uns die kleinen Wölfe ein bissel beiseite halten. Und mit die Krachmacher müssen wir die Timberwölfe, die grauen, größeren, ein bissel beiseite halten. Also es is knackiger, sag ich jetzt einmal so. Benutzt das alte Umspannwerk, das muss dort, genau, dort, da das kurze Stickel obi und da müssen wir, glaub ich, uns links halten. Und dann werden wir ein bissel Zeit dort verbringen. Schau her, weil zum Essen hab ich uns genug einpackt, zum Trinken hab ich uns genug einpackt und vor allem beim Umspannwerk können wir Dings zerlegen, Paletten, so stinknormale Europaletten. Schauen wir mal auf der Karten. Ich trau mich nur so nach, dass ich auch richtig geh. Genau, da sin wir schon richtig. Ich mein, in einer GameStar-Vorschau zur Episode 4 hat's geheißen, dass die fünfte sei die finale Episode. Das kann ich mir aber ehrlich gesagt net vorstellen. Ich mein, ich weiß jetzt net, wie das Ende von der Episode ausgeht, das werden wir auch noch alles rausfinden. Aber warum kann ich mir's net vorstellen? Weil die, ja, ja, weil die Astrid und der Will zu weit auseinander liegen. Die Hasen halten wir uns noch ein bissel. Wir wissen jetzt, dass da welche sind. Wie gesagt, mit denen können wir uns nämlich die Wölfe ein bissel, die Schwarzen, ein bissel vom Leibe halten. Jetzt weiß ich net, wo is das Umspannwerk? Da oben. So. Das is jetzt das alte Umspannwerk. Da könne mer die ganzen Paletten zlegen für Holz, was mer später brauchen werden. Schau her. Da könne mer uns genug herstellen. Getting kinda thirsty. Zuerst wird gearbeitet und dann wird getrunken und gegessen. Drei Stück. Oh. Okay. Was is das? Wir gängen da jetzt mal einer. Ah. Some kind of substation control. Ja, Will. Shelter. For me, anyway. Ja, Will, du warst schon da. Wie du siehst, da haben wir Bett, haben wir alles da, was wir brauchen. Die Laterne, hab ich die mit? Nein, die hab ich net mit, aber is wurscht. Warte mal, hab ich da irgendwas zurückgelassen? Nö, passt. Da haben wir genug Platz. Da haben wir. Ah. Siehst, haben wir alles da, was wir brauchen. Ah, danke dem Herrn, danke dem Herrn. Gut, dass ich mitgedacht hab. Mir grad selber loben. So. Gehen wir mal raus. Wir müssen noch ein paar. Ah, Essen und Trinken, das will ich auch noch. Was der Mensch halt immer alles will, hörst. Warte mal, wie schlecht geht's ihm? Ah ja, geht. So, ich muss. Nein, die Schublade ist leer. Ah, herrlich. Fügen wir noch ein bisschen Brennstoff dazu. So, Willi Bald, dann trinkst du mal was. Ja, trink noch was. So. Schau mal grad. Wie viel haben wir denn jetzt schon? Sechs Stück. Wir werden uns nochmal einen herstellen. Zwei können wir noch machen. I need to find food. I need to find food. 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 Und zwar, ja, viel werden wir da jetzt nicht sehen, aber wir brauchen da die zwei Dosen. Okay. Dann ist das. Gut. Jetzt schau ich noch grad ein, was haben wir da noch herinnen gehabt? Dosenöffner, die Streichhölzer werden wir mitnehmen. Das Netzwerk werden wir brauchen. Stapel Papier, den nehmen wir noch mit. Möchte noch was schauen. Ah, wo war denn das jetzt drinnen? Kruzifix, da. Ablegen. Da hammer noch drei Stoff. Zerlegen, Ausbeute, zünden. Das könne mer mache. Ja, das is legitim. So. Perfekt. Revolver-Muni. Wir müssen schauen, wo hab ich den Revolver gefunden? Scheiße. Ich weiß nimmer, wo ich den Revolver gefunden hab. Ich weiß, dass es en Revolver gibt. Ich hab keine Ahnung. Weiß ich nimmer, wo ich den Revolver gefunden hab. Es gibt noch der Korten. Passt. Wie schaut sei Gwandl aus? Oder sei Gwandl? Na, das reparieren mer noch net. Wir werden zuerst schauen, dass mer so weit wie möglich vorankommen und voranschreiten. Jetzt legen mer uns einmal hin. Ja, dauert noch ein bissl. 4 Stunden. Wie du siehst, das is die Balance wieder ein bissl a andere. Es war vorher schon knackiger. Es zählt zwar zu meinen absoluten Lieblingsspielen und ich hab nur ungern zurück owwerdraht auf leicht. Das kannst mer glauben. Aber das war, ich bin nur gestorben. Und da verlier ich mit der Zeit dann auch irgendwo ein bissl die Motivation, sagen wir mal so. Das demotiviert mich dann ein bissl, weißt? Bei Bloodborne sterben hab ich gar nix, weil ich genau weiß, dass die KI dort anspruchsvoll is, gell? Aber da hast du so viele Einflüsse, die dir das Leben schwer machen. Oh, schier. Und vor allem muss ich mir jetzt da überlegen, wie ich taktisch jetzt richtig speicher. Genau. Und zwar Spiel speichern, Neustart easy, überschreiben. Okay, passt. Da werden wir einen zweiten Spielstand anlegen. Da überschreiben. Okay. Da schreiben wir her. Neustart easy 2. Perfekt. Aha! Schurkenpack. Gut, die ganzen Paletten, an die halten wir uns noch auf, die können wir alles noch zerlegen. Jetzt schau ich nur grad mal auf die Karten. Alte Umspannwerk. Wir schauen, dass wir uns in die Richtung vorarbeiten. Ach, Willi, du hast ja ein Knochengestell, Alter, das ist ja aus Papier. Oder so. M. Was haben wir richtig? Wir gehen jetzt da runter und schauen uns mal die Brücke an. Bei der Brücke war ich zufällig in einem Zwischendings schon, aber irgendwie kapier ich's nicht. Bin ja ein bissl zu dumm dafür. Junge, du bist ausgeschlafen. Also der Willi, nein, der ist ja ärger wie ein Kettenraucher. Da muss a zweite Dings geben, a zweite Möglichkeit über die Brücke. Doesn't look safe. Wart amal. M. Ja, awwer do oben is ja nix. Is wurscht, mir ham eh gspeichert beim Umspannwerk. Also sollt ma jetzt draufgehn, is des ka Problem. Ich hab nur kaa Ahnung, wo ma do weiter müssen. Mir gängen jetzt amal do beim alten Umspannwerk auffa und erkunden amal die Gegend do auffa. E paar Steck. Wart amal kurz. Was brauchen ma jetzt dafür? Den Schas. Und fünf Stoff. Okay. Na. Wie kommen mir do ummi? Ah ja, im Übrigen, gell, Schnellreisen is do net. That'll come in handy. Richtig, mein Freund. Do is nix. 6 Kilo. Is zwar nimmer viel. Was ma do tragen kennen, awwer is jetzt mal wurscht. Mir is des e Rätsel. Do drüben is e Brücke, schau. Okay, gut zu wissen. Dann brauchen ma so Beerenflechten do oben. Die werren ma gleich mitnemmen, wenn ma welche sehn. diese Katastrophe, die sich da ereignet hat, die hat nämlich das Verhalten bei den Tieren verändert. Diese Nordlichter, die du da siehst, die haben einen elektromagnetischen Puls mitgebracht und jetzt sind die Tiere allesamt ein bissel huschi. Ein bissel, ja. Ja, aber wie komm ich zu der Brücke? Hab ich überhaupt einen Schlafsack mit? Nein. Willi, wir müssen uns beeilen. Wir stehen ein bissel unter Zeitdruck. Ich sag es. Boah, das is a schöner Weg. Bist du deppert? Weißt was? Wir werden es anders machen. Kommando retour. Wir werden schauen, ob wir jetzt irgendwie schnell zum Gefängnis kommen. Und werden dann, nachdem wir beim Gefängnis waren, schau her. Na, wir werden zurückgehen zum Umspannwerk. Wo is denn das? Das is gleich da hinten oben. Wir werden zum Umspannwerk gehen, werden den Will herrichten und dann am nächsten Tag werden wir uns auf den Weg machen in Richtung Brücke da im Norden oben. Weil das schaffen wir heut nimmer. Nö. Sorry. Also wie du siehst, er is aus Papier. Wurscht, jetzt können wir den Trottel herrichten. Oh Gott. Is ja wurscht. Wir werden dort einmal ein bissel was einlegen. Das haben wir den Schatz hier, gell? Weißt was, wir werden uns aber eini vertschüssen. Einen können wir noch herstellen, oder zwei maximal. Einen noch. Jetzt brauchen wir wieder Stoff. Okay, passt. Aber wenigstens haben wir jetzt einmal ein bissel einen Vorrat. Passt. Also da kannst nur den kompletten Dings zutun, einitun. Ah, interessant, ja. Das brauchen wir halt eh noch zum Essen. Dann machen wir da die Hälfte. Sehr gut. Ja, da müssen wir schon ein bissel taktischer vorgehen jetzt da. Also das is ungewöhnlich eigentlich. Kenne mer da sunst noch irgendwas herstellen? Okay. I would drink almost anything about now. Ja, kriegst schon, Willi. So. Trink einmal. Weißt was? Trink noch was. Du hast keinen Durst. Wurscht. Die Leuchtpistol nemme mer aber trotzdem mit. Passt. Boah. Und ich will, wie in jeder Episode, die komplette Karten erkunden und alle Nebenaufgaben, was uns halt in den Weg stellen, machen. Wie spät is jetzt? Okay, suche den Gefängnis-LKW, das müssen mer auch noch machen. Da erwarten uns diese Timberwölfe, das weiß ich noch. Dann magst du mal, dann rohst du mal aus, junger Mann. Mit dem alten Gesicht. Haha. Wart mal was? Ah, ich hätt sollen den schlechteren zuerst nemmen, war gscheiter gewesen, glaub ich. Den da. Ah, jetzt is der Spielverlauf aa gleich a bissl a flüssigerer. Bett. Wart mal kurz, was anderes. Weißt, ich liebe dieses Spiel und ich will's jetzt net unbedingt aufhören, nur weil ich zu blöd bin. Am normalen Schwierigkeitsgrad oder mit den normalen Einstellungen, du kannst ja die Einstellungen wirklich detailreich einstellen. Ja. Nur weil ich zu blöd bin, für das will ich net aufhören. Ich will wissen, wie's weitergeht. Okay. Ich weiß, dass du einen Hunger hast, Alter. Kaffee, Wasser, was? Bevor ich jetzt da aufhör, gönn mer in Willi bald. I'd better find some water. Junge. Brennstoff. Hä? Ach so. Machen wir mal fünf. So, eins. Da haben wir noch ein bisschen. Garen. Kaffee. Gegart. Trinken. Hä? Hat der jetzt net trunken? Sehr geil. Passt. Und das nächste Mal Genau. Und das nächste Mal werden wir uns auf den Weg machen. Also, wir nehmen aber trotzdem fünf Stück mit. Genau. Wir müssen uns ein bissel das zusammenschlichten und zusammenordnen, wie wir's brauchen. Den Kaffee lassen wir da. Zum Trinken hätten wir genug mit. Die fünf, das nehmen wir alles mit. Das passt. Da können wir uns fünf mitnehmen. Passt. Da sind die Sachen beinand. Weißt was, dann? Weißt was, Hagebutten können wir uns am Weg auch suchen. Ja. Das hat alles am Mann, das passt. Wasser haben wir dabei, passt. Krachmacher haben wir genug dabei, das passt auch. Eine Dose haben wir, Stoff brauchen wir in Zukunft noch, passt. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Dann geht's ab in den Norden. Weil wie du gesehen hast vorhin, Warte mal, ich überleg noch grad. Das muss da irgendwas sein. Da muss irgendwas sein. Ich schätz da. Weil wenn wir nämlich am Gefängnis hinten irgendwie vorbeikommen, dann haben wir nämlich schon gewonnen. Und da können wir uns dann um diesen Kraftwerksmitarbeiter kümmern. Genau, so machen wir's. Passt. Warte mal kurz. Also, da war die schmale Brücke, genau. Passt. Also dann, ich wünsch dir dabei was. Danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du hast ein bissel a Gaudi gehabt da dabei bei dem Scheißdreck. Ich weiß, der Schwierigkeitsgrad ist jetzt zwar ein bissel lachhaft, aber bevor ich nur mehr verreck, mach ich's lieber so. Passt. Bis zum nächsten Mal. Baba.